Ich bin nicht ein verdammter Scheiß-Angeber, sondern ich repräsentiere euch, euch selbst. Weshalb ich sage, erkenne mich, dann erkennst du dich und was ich dir gebe. Ich bin nicht hier, um damit zu glänzen und in euren Paradigmen zu leben. Ich bin nicht hier, um euch zu gefallen. Und ich brauche keine Likes und mich interessieren auch keine Dislikes. Ich gebe einen Scheiß darauf. Ich weiß, was ich zu tun habe und das tue ich. Nur, es beschämt mich, wenn ich dann solche Jammerlappenaffen sehe, die ihre eigene Dummheit nicht erkennen und sich vor mich hinstellen und davon sprechen, mit mir kämpfen zu wollen. Wie Florian oder verschiedene andere. Ich lege meine Waffen nieder. Du wärst nicht mal dazu gekommen, deine zu ziehen, wenn du eine hättest, Junge. Du weißt nicht, wer ich bin. Und du weißt nicht, was du faselst. Guck dich an. Du bist ein Sklave, durch und durch. Und du hast nichts. Nicht im Geringsten, was du entgegensetzen kannst, deinen Sklavenherren. Weil du dumm und verkümmert bist, dass du dir anmaßt, mit dem, der kommt, um dir dein Leben zurückzugeben, die Möglichkeit darin nicht zu geben.